So, hallo, heute will ich euch mal meine Akku-Handkreissäge zeigen. Das ist eine Handkreissäge von Metabo und das ist eine 18 Volt Handkreissäge. Und die Säge heißt KS18 LTX 57. Und wie es der Name schon sagt, hat diese Säge eine maximale Schnitttiefe bei 90 Grad Sägeblattwinkel von 57 mm. Wenn man jetzt die Säge schwenkt, dafür löst man die beiden roten Flügelmuttern. Und wenn man die dann vorne und hinten beide gelöst hat, kann man die Säge auf 45 Grad schwenken. Und wenn man jetzt Sägeschnitte ausführt in 45 Grad, dann hat diese Säge eine Schnittkapazität von 43 mm. Das ist schon recht ordentlich. Dann zum Gewicht der Maschine. Sie hat ein Gewicht von 3,4 Kilo. Sie ist wirklich handlich. Das ist keine schwere Maschine. Was man natürlich sagen muss, ich habe jetzt hier keinen Akku drin. Aber wenn ich jetzt hier zum Beispiel einen 4 Ampere Akku mit rein nehme, ist es wirklich sehr gut ausbalanciert. Die Maschine läuft mit einer Drehzahl von 4600 Umdrehungen und hat Sägeblätter drauf mit 165 mm und die Sägeblattaufnahmebohrung sind 20 mm und die typischen Sägeblätter für diese Maschine haben eine Stärke von 1,6 mm. Das, was jetzt hier verbaut ist, ist eins mit einer Stammblattstärke von 1 mm und einer Zahnblattstärke von 1,6 mm. Das heißt, es ist schon relativ dünn. Und da gibt es auf jeden Fall eine große Auswahl von Metabo an verschiedensten Sägeblätter für verschiedene Holzmaterialien. Und ich habe mir jetzt die Maschine damals gekauft. Im Sustainer ist es geliefert worden, die Maschine. Und dabei war dann nur die Maschine ohne Akku mit einem Parallelanschlag sowie auch die Bedienungsanleitung. Und auf der Maschine war noch ein Sägeblatt montiert mit 18 Zähnen Wechselzahn mit einer Zahnstärke von 1,8 mm. Und wie eben vorhin schon gesagt, es gibt eine Menge verschiedene Zubehör-Sägeblätter für die Maschine und Metabo hat auch ein paar solche Sägen oder auch eine große Tauchsäge, die verwendet ebenso diese 165 mm Sägeblätter vom Durchmesser. Und wenn man sich jetzt quasi diese Säge, wie eben vorhin schon erwähnt, in der Box kauft ohne Akku, kostet die momentan so um die 140 Euro. Und das finde ich jetzt für das, was man da bekommt, schon super und fair, da die Maschine leicht und handlich ist und sie in einen Koffer geliefert wird und man extrem vielseitig ist, weil man verschiedene Sägeblätter für die Maschine bekommt. Und was noch zu erwähnen wäre, dass diese Maschine auch nicht nur eine normale Grundplatte hat aus Stahl, sondern das ist eine Aluguss-Druckplatte. Und wenn ich die jetzt rumdrehe, sieht man auf der Rückseite die drei verschiedenen Führungen, quasi 1, 2, 3 Führungen auf der Grundplatte. Und wenn ich jetzt ganz außen anfange, außen ist eine normale Nut und diese normale Nut ist für die Metabo-Führungsschienen vorgesehen. Kann man aber auch verwenden für Festool, Makita, dann die ganz feine Nut, die ist dann für Bosch und Maffel vorgesehen, für die Führungsschienen. Und wenn man jetzt ganz nach innen geht, da sieht man jetzt eine Spezialnut und diese Spezialnut ist für diese Kappschienen. Da gibt es ein neues System, da kann man dann diese Säge drauf einrasten und kann dann Kappschnitte ausführen. Dann bei dem ganzen Set dabei war der Parallelanschlag und der Parallelanschlag, der hat vorne eine Führung. Da wird er reingeschoben, der Parallelanschlag. Und dann sieht man jetzt hier eine rote Flügelmutter, die kann man dann anziehen, wenn man sich das gewünschte Maß eingestellt hat. Oben auf dem Parallelanschlag befindet sich dann eine Maßskala. Die muss man aber trotzdem nochmal überprüfen, ob die übereinstimmt mit der Grundplatte, weil auf der Grundplatte sind zwei so Pfeile, die auf die Maßskala verweisen. Da muss man aber nochmal den Abstand von dem Parallelanschlag zu dem Sägeblatt nochmal ausmessen und dann gegebenenfalls die Maßskala korrigieren. Und man kann jetzt da quasi einstellen auf der Maßskala von 0, das heißt es liegt dann quasi an, was man nicht machen sollte, bis maximal, würde ich mal sagen, bis 15 cm kann man den auf der rechten Seite verwenden, den Parallelanschlag. Dann das Gehäuse an sich ist wahrscheinlich glasfaserverstärkter Kunststoff. Und hier ist die Pendelhaube. Dann wie vorhin schon mal gezeigt, die zwei Flügelmuttern für die Winkelverstellung. Einer vorne und einer auf der Rückseite. Und wenn ich die dann löse, dann kann man die Maschine vom Nullwinkel
verstellen bis maximal 50 Grad geht maximal. Das wären jetzt 50 Grad. Was sie nicht hat, was ich erwähnen muss, sie kann nicht weniger als 0 Grad schneiden. Wenn man jetzt bei der Maschine die Schnitttiefe einstellen will, dann hat man hinten an der Hinterseite von der Grundplatte so ein Segment aus Aluminium und das Ganze wird geklemmt über diesen roten Hebel. Wenn man den nach außen schwenkt, dann ist quasi die Klemmung gelöst und man kann die Maschine in der Schnitttiefe verändern. Dafür ist auch auf der Innenseite eine Skala. Da sieht man jetzt den Ausleger mit der Anzeige. Ich hoffe, man kann es erkennen. Da ist quasi die Tiefenskala auf dem Gehäuseschutz aufgebracht. Und diese Skala geht von 0 bis zu dem besagten 57 mm maximale Schnitttiefe. Und wenn man jetzt sein Maß eingestellt hat, da sieht man so eine kleine Nase an der Aluführung. Dann nimmt man den Hebel und klappt ihn wieder nach hinten. Und es ist wirklich stabil, also da verstellt sich nichts. Wenn ich jetzt da drücke, das ist wirklich stabil. Das ist super gelöst und vor allem auch leicht. Dann zum Sägeblattwechsel, den finde ich auch relativ einfach und unkompliziert. Da hat man, wie vorhin schon gezeigt, oberhalb von dem roten Verstellhebel ist ein Fach für den Imbusschlüssel. Den kann ich dann rausnehmen, den Imbusschlüssel. Und das Gute ist, ich kann die Maschine wirklich beim Sägeblattwechsel seitlich hinstellen und die kippelt mir nicht irgendwie rum. Und ich kann dann wirklich mit der einen Hand den Sägeblattschutz öffnen und kann dann weiter hinten, da sieht man es jetzt, da ist jetzt der rote Hebel, der ist zum Blockieren von der Welle. Den kann ich dann drücken. Wenn der dann eingerastet ist, greife ich da so rüber über den Schutz, damit ich mit dem Daumen den Sägeblattschutz offen halte und mit dem Mittelfinger drücke ich dann den Wellenschutz und kann dann mit der zweiten Hand das Sägeblatt wechseln. Und der Imbusschlüssel, das ist ein 5 mm Imbusschlüssel. Und dann kann ich quasi links herum die Schraube lösen. Und dann noch den Wellenflansch und dann kann ich das Sägeblatt entnehmen. Somit wäre jetzt dann das Sägeblatt gewechselt. Dann baue ich das Sägeblatt wieder ein. Wenn ich das dann wieder eingebaut habe, dann kann ich den Sägeblattschutz wieder loslassen und danach wieder den Imbusschlüssel in das Fach reinstecken. Dann ist der auch wieder verstaut. Und jetzt will ich mal kurz demonstrieren, wie die Säge anläuft. Dafür nehme ich den Akku. Von den Akkus würde ich sagen, also würde ich schon einen 4 Ampere Akku empfehlen oder einen größeren 5,2 Ampere Akku, aber ich muss ehrlich sagen, wenn man jetzt Weichholz mitschneiden wird, dann hält der Akku schon lange. Der Akku wird ganz normal über so ein Schiebesystem eingerastet. Das sieht man jetzt, das ist er eingerastet. Und jetzt könnte ich mal kurz die Maschine laufen lassen. Dann sieht man, wie schnell sie hochfährt. Also sie fährt schon relativ schnell hoch. Was aber noch zu bemerken wäre, das könnte ich jetzt noch mal ein zweites Mal laufen lassen, das ist die Bremse, die ist sehr schnell. Also da bin ich sehr begeistert davon, dass die Bremse so schnell wirkt und das Sägeblatt so schnell steht. Ich kann es noch mal kurz zeigen. Das sind vielleicht 1,5 Sekunden vom Loslassen von dem Griff, bis das Sägeblatt steht. Das ist schon super. Das wäre quasi die Bremse von der Handkreissäge. Dann kann ich noch mal kurz zeigen, wie das ausschaut mit der Führung. Das wäre jetzt quasi die Säge auf der Führungsschiene. Das ist jetzt die maximale Schnitttiefe mit Führungsschiene. Ich denke, mit Führungsschiene werden es ungefähr 3-4 mm, denke ich, weniger sein als die 57. Das weiß ich jetzt aber nicht genau auswendig. Aber ich denke, es werden auf jeden Fall noch mehr als 50 mm auf jeden Fall sein bei 90 Grad Schnitten. An sich sagen muss, also Leistung hat sie auf jeden Fall genügend. Also ich habe da nicht irgendwie was festgestellt, dass die irgendwie schwach wäre oder schwer durchs Holz gehen würde. Also die geht wunderbar und die ist auch wirklich, wenn man auf dem Dach oder irgendwo draußen im Garten irgendwas schneidet, ist sie halt wahnsinnig handlich und kompakt. Das Einzige, was vielleicht
was man vielleicht vermissen würde, aber das ist in der Kategorie selten vorhanden. Da hat man dann bei manchen Maschinen solche Einstellknöpfe, damit man das Spiel minimieren kann auf der Führungsschiene. Und da habe ich jetzt Schoppinger Spiel. Aber wenn man das weiß, dann weiß man auch, wie man sägen muss, damit man nicht hin und her wackelt. Dann ist das auch nicht so ein großes Problem. Und man muss halt immer überlegen, für was die Maschine gebaut wurde. Und die ist auf jeden Fall für die Baustelle eigentlich, denke ich, gedacht und für Hobbyheimwerker. Und dafür finde ich schon wirklich super, dass man jetzt hier wirklich 3 verschiedene Führungssysteme auf so einer Grundplatte hat. Das ist auch nicht bei jedem Hersteller so. Das war eigentlich auch der Grund, warum ich sie mir damals gekauft habe. Da Preis-Leistung echt top ist. Das wäre es jetzt dann soweit von mir, von der Akku-Handkreissäge von Metabo. Die Maschine an sich habe ich jetzt schon über 3 Jahre und habe auch schon verschiedenste Sachen damit gesägt und bin bis jetzt sehr zufrieden mit der Maschine.